Christian Morgenstern Einem Berge Du, Berg, bist gut. Auf deinen Matten ruht das Auge gern Und gern auf deinem Wald. Du bist nicht hoch noch stattlich von Gestalt, Doch macht dein sanfter Reiz dem Träumer Mut. Die Sonne liegt auf deiner breiten Brust den langen Tag. Du gibst sie uns zurück Und über deinem gütevollen Glück Entlässt das Herz die letzte böse Lust.